du jetzt noch über? Ja, aber auch nicht schlecht. Ich habe mich schon 3 Tage gemacht. Aber nicht schon wieder. Ich verpasse es immer. Doch schaffe. Papa! Jetzt parat halten. Parat halten, sage ich gleich. Jetzt, wenn das Finale, ey, das wird taghell hier. So übertrieben. Ich hoffe es, Alter. Ja, ja. Ich hoffe es, Alter. Ich hoffe es auch. Weil ich warte schon die ganze Zeit aufs Grand Da kommt Finale, der Mann. Goldnebel, aber überall. Jetzt noch was? Ja, ja. Normalerweise. Super.